Mit Ja haben gestimmt 395 Abgeordnete. Herr Bundeskanzler, meinen ganz herzlichen Glückwunsch. Ich schwöre, dass sich meine Kraft dem Wohle des deutschen Volkes widmen, seinen Nutzen wehren, Schaden von ihm wenden, das Grundgesetz und die Gesetze des Bundes wahren und verteidigen, meine Pflichten gewissenhaft erfüllen und Gerechtigkeit gegen jedermann üben werde. Viel Glück für Ihre Aufgabe. Herr Christian Lindner, Bundesministerium der Finanzen, Frau Annalena Baerbock, Auswärtiges Amt. Bitteschön und herzlichen Glückwunsch. Die Mehrheit hat Ihnen ein Mandat für mutige Schritte des Wandels gegeben, aber wer mutig vorangeht, wird Sorge dafür tragen, dass die weniger starken Schritt halten können, dass die Menschen, für die Veränderung Verlust bedeutet, auch Neues gewinnen können. Ich schwöre es. Frau Präsidentin, ich schwöre es, so wahr mir Gott helfe. Ich schwöre es. Frau Präsidentin, ich schwöre es, so wahr mir Gott helfe. Herzlichen Glückwunsch und alles Gute für Ihre Aufgabe. Nehmen Sie dieses Haus in Besitz und arbeiten Sie mit ihm zum Besten unseres Landes. Das ist mein Wunsch und ich wünsche Ihnen dabei alles Gute. Ich freue mich auf die neue Aufgabe. Ich freue mich auf alle, die hier arbeiten. Und es soll ein guter Aufbruch werden für unser Land. Ich will jedenfalls alles dafür tun. Schönen Dank. Applaus Abonnieren Vielen Dank.